Also, was sagst du? Das kommt jetzt schon alles ein bisschen plötzlich. Ja, das kann ich mir vorstellen. Du bist ja eigentlich auch gar nicht der Typ für eine feste Beziehung. Nein, eigentlich nicht. Für mich war es selbst überraschend. Aber wenn du mal drüber nachdenkst, dann wirst du sehen, dass das alles total logisch ist. Logisch. Ja. Als ich noch in Tore verliebt war, da ging es mir die ganze Zeit nur schlecht. Und seit wir eine Affäre haben, geht's mir nur gut. Ich fühle mich so leicht und unbeschwert. Das ist schön. Ja, nicht wahr? Ja, und deshalb habe ich mir gesagt, worauf warte ich eigentlich? Wenn es dir genauso geht wie mir, dann wären wir doch blöd, wenn wir nicht Nägel mit Köpfen machen. Also, ich bin nicht so gut in solchen Dingen, Romantik und so. Ich drücke mich manchmal etwas umständlich aus. Ich mag dich sehr gerne, weißt du? Ich mag dich auch. Gut, dann wäre das ja geklärt. Dann sind wir jetzt also fest zusammen. Magst du noch einen Schluck? Unbedingt. Ich bin so froh, dass ich den Mut hatte, dich zu fragen. Ich habe sowas nämlich noch nicht so oft gemacht. Caro, ich muss... Also versteh mich nicht falsch. Ich finde es völlig richtig, dass Frauen heutzutage die Initiative ergreifen. Oder hast du ein Problem damit? Nein, generell Gut. eigentlich... Ich wollte dich nämlich nicht in deinem männlichen Stolz kränken. Hast du nicht, aber... Das war doch nur ein Scherz. Keks? Hattest du eigentlich schon viele feste Freundinnen? Tut mir leid. Ich will die nicht ausquetschen. Das musst du mir auch nicht sofort erzählen. Wir haben ja Zeit. Ich erzähle dir alles über mich und du erzählst mir alles über dich. Auch wenn es über mich jetzt nicht so viel zu erzählen gibt, aber ich will, dass du alles über mich weißt. Zwischen uns soll es keine Geheimnisse geben. Okay. Meine Familie, die kennst du ja schon. Giselle, meine Schwester und Biggie. Ja, der haben wir es überhaupt erst zu verdanken, dass wir zusammen sind. Wieso? Naja, sie hat zu mir gesagt, dass ich doch eigentlich gar nicht der Typ für eine lockere Affäre bin. Und da ist mir klar geworden, sie hat recht. Und dann habe ich meinen Mut zusammengenommen und jetzt sind wir ein Paar. Und als Paar sollten wir uns auch mehr Zeit fürs Vorspiel nehmen, ja? Findest du nicht auch, dass Petting heutzutage völlig zu Unrecht aus der Mode gekommen ist? Das ist doch nicht schlimm. Ich habe gehört, das passiert immer mehr Männern. Unsere ungesunde Ernährung und die ganze Strahlung, der wir jeden Tag ausgesetzt sind. Noch was trinken? Vielleicht hilft das hier. Danke, ich hatte genug. Konfekt? Nein? Das ist das Schöne an einer Beziehung. Man kann einfach mal schweigen, ohne dass es gleich unangenehm wird. Also, was machen wir heute noch? Wir könnten einen Spaziergang machen am Rheinufer und uns den Sonnenuntergang ansehen. Ich muss noch in die Firma. Wirklich? Ich habe was vergessen. Dann begleite ich dich. Hast du da auch was zu tun? Nein, ich begleite dich nur. Keine Angst, das ist nur ausnahmsweise. Ich bin keine Klette, die ihren Freund keine Minute aus den Augen lässt. Das ist gut. Obwohl wir jetzt schon viel Zeit miteinander verbringen werden und trifft es sich ganz gut, dass wir einen ähnlichen Freundeskreis haben. Und einmal die Woche kannst du mit deinen Jungs auch was alleine unternehmen. Gehen wir, Schatz? Magst du es nicht, wenn ich dich Schatz nenne? Nicht so. Ich kann mir auch einen anderen Kosenamen für dich überlegen. Können wir das nicht generell lassen? Aber das gehört doch dazu. Mir fällt schon noch was Hübsches für dich ein. Lass uns gehen. Alles okay? Ja. Wie wär's mit Bärchen? Was? Bärchen, so könnte ich dich nehmen. Caro, ich muss dir was Okay, sagen. okay, tut mir leid. Ach, ich will einfach alles richtig machen und jetzt übertreibe ich schon wieder ein bisschen. Du hast recht, wir brauchen keine Kosenamen. Es tut mir leid, Caro, aber Du, nein, das ist gar kein Problem. Ich brauche das auch nicht unbedingt. Wirklich, alles gut. ich habe was Was anderes. machen wir denn heute Abend noch? Ich Wenn du keine Zeit hast, kein Problem. kann nicht, Caro. Okidoki.
Dann sehen wir uns morgen in der Firma. Okidoki. Was sind denn jetzt deine großen Neuigkeiten? Ich habe ihn gefragt, ob er mein fester Freund sein will. Und er hat ja gesagt. Tore? Nein, was hat denn Tore damit zu tun? Sascha. Ach, der. Ja, ich habe Nägel mit Köpfen gemacht. Und? Wie fühlt sich das an? Naja, irgendwie hatte ich es mir anders vorgestellt. Wasser? Ja? Wie denn? Unbeschwerter. Lustiger. Wir hatten bisher so viel Spaß zusammen, aber vorhin war Sascha irgendwie so ernst. Naja, das ist bestimmt normal. Ich glaube, er hatte auch noch nicht so viel Beziehungen. Da muss man sich ja auch erst mal dran gewöhnen. Vielleicht habe ich ihn auch ein bisschen überrumpelt. Das könnte natürlich sein. Vielleicht war er deshalb auch so schweigsam. Wenn ich so drüber nachdenke, er hat kaum was gesagt. Die meiste Zeit habe ich geredet. Das könnte auch Teil des Problems sein. Das ist aber auch noch nicht alles. Was denn noch? Ich glaube, es gefällt ihm nicht, wenn ich ihn Schatz nenne. Dann hat sie mich Schatz genannt. Ohne Scheiß? Ja, und dann fing sie an zu reden von wegen, wir werden jetzt die gemeinsame Zeit miteinander verbringen, außer einmal die Woche, weil da darfst du ja was mit den Jungs machen. Oh, das klingt nicht gut. Nein. Und das Schlimme ist, ich weiß nicht, wie das passieren konnte. Sie hat dich echt gefragt, ob du ihr fester Freund sein willst? Ja, warum hast du nicht einfach Nein gesagt? Na, was weiß ich, weil ich überrumpelt war. Und dann war es zu spät. Du musst das wieder rückgängig machen. Ja, aber so einfach ist das nicht. Tore hat ihr jetzt gerade das Herz gebrochen. Soll ich ihr jetzt auch wehtun? Nein, aber was ist dein Vorschlag? Willst du sie jetzt heiraten und mit ihr gemeinsam alt werden, nur weil es nicht übers Herz gebracht hast, ihr einen Korb zu geben? Mann, ich will doch was von ihr. Einfach keine Beziehung. Ja, dann sag ihr das so, bevor du es noch schlimmer machst. Aber wie? Dabei war ich mir so sicher. Es fühlte sich alles so richtig an, so logisch. Aber das ist bestimmt normal. So am Anfang von einer Beziehung. Aber wenn man frisch verliebt ist, dann will man doch die ganze Zeit zusammen sein. Da sitzt man doch nicht da und schweigt sich an. Du meinst, er ist gar nicht in mich verliebt? Weiß ich nicht, aber ich frage mich, ob du in ihn verliebt bist. In einer Beziehung ist doch Verliebtheit auch nicht alles. Wenn der erste Liebesrausch verflogen ist, dann kommt es auf ganz andere Dinge an. Ah ja? Ja, Vertrautheit, Respekt. Willst du jetzt den zweiten Schritt vor dem ersten machen? Ich will einfach nur nicht enttäuscht werden. Dann kann es vielleicht sein, dass du dich in diese Sache mit Sascha verrannt hast, weil du immer noch in Tore verliebt bist? Tore hat damit nichts zu tun. Ja, du meinst? Ich meine, das mit Sascha und mir, das wird schon. Wie war dein Tag, Schatz? Insgesamt recht erfreulich. Und wie war dein Tag, Schatz? Insgesamt recht erfreulich. Ich bin froh, dass du noch die Ausbildung zum Buchhalter gemacht hast. Jetzt haben wir noch mehr gemeinsam als vorher. So hat man immer eine Basis, worüber man reden kann. Ich habe übrigens vorhin Brokkoli gekauft. Ich weiß, dass du das eigentlich nicht magst, aber es war ein Sonderangebot. Ein Sonderangebot. Ja, 4,39 das Pfund. Du meinst 1,99 das Kilo. Nein, ich meine 4,39 das Pfund. Dir ist schon bewusst, dass man hierzulande das metrische Maßsystem benutzt. Ich weiß. Ich finde es nur manchmal aufregender, das angloamerikanische System zu benutzen. Du bist ein verrücktes Huhn, Caro Schulz. Naja. Du beachtest hier nur einen Fakt nicht. Wir können heute kein Brokkoli essen. Aber warum denn nicht? Heute ist Donnerstag. Donnerstag ist Schnitzeltag. Mein Gott, du hast recht. Wie konnte mir das passieren? Irren ist menschlich. Wir frieren den Brokkoli einfach ein. Das ist eine sehr gute Idee. Wir essen heute Schnitzel, dann hat alles seine Ordnung. Das ist die Hauptsache, dass alles seine Ordnung hat. Ich habe übrigens nächste Woche meinen letzten Termin beim Hautarzt. Dann sind endlich all meine Tattoos weg. Endlich. Ja, ich bin schon so aufgeregt. Ich kann es kaum erwarten. Ich finde, das war eine sehr unvernünftige Tat von mir. Ja, das war sehr unvernünftig von dir. Ich habe damals überhaupt sehr viel Unvernünftiges getan. Das ist nun glücklicherweise vorbei. Ich bin sehr froh, dass du mich damals gefragt hast, ein fester Freund zu sein. Ich auch. Du warst zwar nicht meine große Liebe, aber
Es war viel vernünftiger so. Nein, oh nein, oh nein, oh nein. Caro? Oh, Sascha, gut, dass ich dich sehe. Ich muss unbedingt mit dir Nein, sprechen. ich muss mit dir reden. Nein, ich zuerst. Das ist wichtig. Bei mir auch. Lebenswichtig. Also, was ich da gestern veranstaltet habe, so von wegen feste Beziehung und so, können wir so tun, als wäre das nicht passiert? Ich mag dich wirklich sehr, aber deswegen muss man ja nicht gleich fest zusammen sein. Ich glaube, ich bin da ein bisschen übers Ziel hinausgeschossen. Ja, ich wollte besonders vernünftig sein und dann habe totalen Unsinn gemacht. Es tut mir leid. Und was wolltest du mir sagen? Genau dasselbe. Es ging mir gestern alles ein bisschen zu schnell und eigentlich wollte ich dir das sagen, aber ich kam ja nicht dazu. Ja, ich verstehe es, wenn du mich nicht mehr sehen willst. Wieso? Ich mag dich und wir haben eine super Zeit zusammen. Bis auf die Nummer gestern. Du meinst, Wir machen genau das, was du gesagt hast. Wir tun so, als ob es gestern nicht gegeben hätte. wir machen so weiter wie bisher? Eine einfache Affäre? Eine zwanglose, lockere Affäre ohne Verpflichtungen? Das klingt ja... Ja. Ich bin so froh, dass wir das geklärt haben und dass du mir das nicht übel nimmst. Muss ja ziemlich traumatisch für dich gewesen sein. Ein bisschen. Du hättest dich aber ruhig mehr wehren können. Naja, du warst doch sehr entschlossen. Ja, ich kann manchmal sehr resolut sein. Ich dachte, du machst mir einen Heiratsantrag. Keine Angst, ich schalte jetzt einen Gang runter. Ich will einfach nur, dass wir Spaß zusammen haben. Ganz entspannt. So wie bisher. Gut. Und ich liebe deine Tattoos. Okay. Du musst genauso bleiben, wie du bist. Du darfst dich von niemandem verbiegen lassen. Und schon gar nicht von so einer Spinnerin wie mir. Versprichst du mir das? Versprochen. Sehr gut. Und was man über Handystrahlung und Ernährung sagt, ist überbewertet. Meinst du? Wenn du in Fundus mitkommst, beweise ich dir das. Sehr gerne, Schatz.